Christian Morgenstern, der heroische Pudel. Ein schwarzer Pudel, dessen Haar des Abends noch wie Kohle war, betrübte sich so höllenheiß, weil seine Dame Flügel spielte, trotzdem er heulte, dass, o Preis dem Schmerz, der solchen Sieg erzielte, er beim Gekräh der Morgenhähne aufstand als wie ein hoher Greis mit einer silberweißen Mähne.